Also, der hängt da. Und was ist ein Abseits? Ja, das ist schwer zu erklären, gell, was Abseits ist. Ihr wisst es nicht, ich wissen das, ja, dann erklär uns, was Abseits ist. Ja, da braucht man aber ein Ding, da braucht man aber einen Plan. Ein Plan? Ach so. Was für ein Plan? Ich weiß es nicht. Ja, wir wissen schon, was Abseits ist, wir sind alle Fußballfans. Ich weiß auch. Ich bin Fan von Bayer Leverkusen, der ist Fan von Bremen. Ich hab beim ASK Salzburg gespielt, 15 Jahre, verdammt nochmal. Deswegen bist du die beiden sind von FC Rosettenheim. Ich bin 16 Mal abseits gestanden. Ja, weil man so blöd ist. Das regt dich nicht so auf. 16 Mal abseits. In der ganzen Saison oder in einem Monat? Ja, ich bin so alt, also so oft abseits gestanden, jetzt reg dich nicht auf. Du stehst im Leben aber auch abseits. Ihr wisst nicht, was ein Abseits ist. Die Finger weg von der Creme. Ja, wir stehen alle im Abseits, weil wir sind alle gefährdete Menschen. Gefährdet? Warum das? Ja, du hast eine Zipfelmütze auf, ich. Ja. Ja, 2012 geht die Welt unter, ne? Das ist bei ihm schon wurscht, das ist für ihn jetzt schon wurscht. Was machst du jetzt? Wo willst du hingehen? Ich gehe jetzt zu meiner Freundin, erwürg sie. Warum das? Und dann fick ich sie. Und am Morgen stehe ich in der Zeitung und bin berühmt. Nein. Und dann lach ich dich aus, wenn du beim Häfen ausschaust. Oder bist du im Häfen? Was bringt der Berühmtsein im Häfen? Bist du ein Doppelpass? Erstens einmal habe ich keine Freundin. Erstens einmal habe ich keine Freundin. Das wundert mich nicht. So schiach bin ich auch wieder nicht. Doch. Nein, aber du bist voll bummzu. Du bist auch nicht der Schönste. Ja, aber du bist Brad Pitt. Du bist nicht schiach, aber aber schöner wie du. Bist du eigentlich auch nicht. Aber schöner wie du. Vergleichen wir uns einmal, warte mal. Ja, ich glaub nicht, dass er schiach ist, aber schön. Richtig schön bist du. Geh, leck mir am Arsch, Alter. Ja, aber wie gehst du jetzt wirklich? Ja, ich geh jetzt heim. Heim? Ja. Hast du so was? Wo gehst du hin? Niltaner Straße 10. Ja, du kannst nicht ewig da stehen bleiben. Sicher. Sicher, das ist ein freies Land. Nein, kein Stein. Ich lauf eine Runde, dann ist mir wieder warm.